Der Lederlaufkäfer ist mit bis zu 42 mm Länge unser größter Carabus. Häufig ist er sehr behäbig unterwegs, oft auch tagsüber. Man meint fast, ihm anzusehen, dass er sich kaum Sorgen um Angriffe von Lurchen, Eidechsen oder kleineren Vögeln macht. Muss er auch kaum, denn seine Kiefer sind alles andere als eine Verzierung. Selbst große Schneckengehäuse kann er damit knacken. Brombeeren hängen oft tief, sehr tief. Genau das Richtige für zwischendurch. Das Weibchen ist ebenfalls auf Nahrungssuche und Schnecken gehören zu ihrer Leibspeise. Das Opfer hat es versäumt, sich rechtzeitig in das Gehäuse zurückzuziehen. Zu spät. Einmal zugepackt, lässt die Jägerin ihre Beute nicht mehr los. Auch eine junge Erdkröte ist auf der Suche nach etwas Fressbarem. Ihr Beuteschema ist fast identisch mit dem der Großlaufkäfer. Allerdings schließt es Laufkäfer mit ein. Etwas scheint ihre Aufmerksamkeit erregt zu haben und sie pirscht sich an. Ein Insekt. Und was für eins. Die Erdkröte scheint ihren Augen nicht zu trauen. Aus der Nähe betrachtet, kommen ihr allerdings erhebliche Zweifel. Nein, das wird nichts. Naja, vielleicht nächstes Jahr. Als Aussichtspunkt ist der Käfer jedenfalls erste Wahl. Die meisten anderen Laufkäfer hätten in dieser Situation wahrscheinlich das Weite gesucht, nicht so die Coriaceus-Dame. Sie hat wirklich die Ruhe weg und frisst gelassen weiter. Besonders appetitlich sieht das nicht aus, aber als eine Spezies, die selbst Weinbergschnecken und sogar Austern auf der Speisekarte hat, sollten wir bei diesen Bildern nicht vorschnell urteilen. Unser männlicher Lederlaufkäfer ist noch immer auf der Suche nach einer Herzdame. Unermüdlich streift er durch sein Revier. Schließlich wird er fündig und pirscht sich auf leisen Sohlen an. Mit den Fühlern signalisiert er ihr kurz seine Absichten und die Dame scheint nicht abgeneigt zu sein. Was zählt, ist das Ergebnis in Form genügend vieler befruchteter Eier. Während sie unten mit dem Kopf in der Schüssel etwas gegen die Schneckenplage tut, sorgt er oben für Nachwuchs. So hat jeder seinen Spaß.